Eine allgemeine Vorstellung von Flucht in den Köpfen. Über die Felder, durch die Wälder, durch die Bauchdecken der Infrastruktur. Flucht durch die Schleusen und die angrenzenden Sinnabschnitte des Städtebaus. Durch heute Häfen und Traversen, bei Nacht oder im frühen Morgen, zwischen den Bäumen oder über den nackten Beton, an den Containern vorbei, geschützt durch den Schatten. Flucht durch die abgedunkelte Luft. Eine Vorstellung von Flucht in den Köpfen, wie in Rundkesselzentrifugen, das Szenario vom Rauskommen. Eine rundlaufende 360-Grad-Innenwandprojektion. Im Innern meines Schädeltopfes ein umlaufendes Blinklicht. Ein Suchscheinwerfer im Blumenkohlfeld. Irgendetwas möge die Zentrifuge verlassen. Ein Teil von mir oder meine Hälfte oder ich als Ganzes oder ein Laut von mir oder ein Bild. Und die Erfindung des Systems ist die Erfindung der Flucht. Und der Aufbau einer geschlossenen Abteilung ist das Graben eines Fluchttunnels. Mein unversehrter Zusammenhang. Ich gebe alles auf. Ich verflüssige mein Festes. Ich verkaufe meine Sachen. Ich verflüchtige mich. Boote gräben Luftschiffe. Gullideckel. Löcher im Zaun. Fluchttunnel. Mögen Sie mich nach draußen bringen. All die Jahre, wir Bürger des Zwergenstaates. Unterwegs in kreiselnden Bewegungen. Unterm Tage räumen wir beiseite, was wir des Nachts türmen. In der Dunkelheit träumen wir herbei, was wir des Tags verdunkeln. Und das Gebilde meines anderen Lebens schichtet sich auf. Und am Horizont die Bauten meines anderen Lebens, die sich aufschichten. Ich sehe sie über die Mauer hinweg. Sie sind unübersehbar. Sie sind größer als jede Mauer. Sie stoßen durch jeden Nebel. Durch jede Wolkendecke. Und der Horizont ist voll. Wir sind umstellt von den Bauten des Nichts.